Ich weiß nicht, ob sich in der Zukunft jemand an mich erinnern wird. Aber wenn doch, dann möchte ich nicht als Opfer gesehen werden. Sondern als eine Frau, die mutig ihren Weg gegangen ist und furchtlos den Preis dafür gezahlt hat. Selbstverständlich. Ich entdecke mich in jeder Minute wieder neu. Und das ist das Interessanteste am Leben. Beim Tanzen merke ich, wer ich wirklich bin. Eine freie Frau. Denn das habe ich immer gesucht. Die Freiheit. Ich habe nicht die Liebe gesucht. Denn die Liebe kommt und geht. Und ich habe ihretwegen Dinge getan, die ich nicht hätte tun sollen. Und mich an Orte begeben, die ich besser gemieden hätte. Und ich habe nicht die Liebe gesucht. Vielen Dank.